Ja, ich möchte mich erstmal auch vorstellen. Pascal Heck, mein Name, der dritte und auch letzte der Ludwigsburger Gruppe. Vielen Dank für die Einladung. Vielen Dank, dass Sie und ihr alle da seid bei diesem Wetter, nicht selbstverständlich. Und vielen Dank auch an die Musiker, die hier wirklich großartig gespielt haben. Aber jetzt mal wieder Lyrik. Hat mir jetzt ein paar Auftritte nicht mehr. Ich möchte einsteigen mit einem Wort aus der Bibel. Was hülfe es dem Menschen, wenn er die ganze Welt gewönne und nähme doch Schaden an seiner Seele? Und passend dazu der Titel Matthäus 16, Vers 26 oder Anthony de Mellos Lehre vom Glück. Sieh die Menschen, die sich schinden, streben, nach Gewinn empfinden, nach Ruhm, nach Ehre, nach Geld, nach Macht. Sieh nicht die Sonne, die uns lacht. Ich bin einer von den vielen. Fühl mich gut, wenn einer sieht, lobt, begeistert, applaudiert, welch tolle Leistung ich gezeigt, welch große Erfolge ich erreicht, doch nicht, wes Seel ich habe erfreut, wes Leid ich habe zerstreut. So steht es schon im alten Buch. Strebst du danach, der Welten Ruhm, den hiesigen Mammon zu erringen, so wird dies deiner Seele nur Leid, Kummer und Zerstörung bringen. Das Glück auf Erden findest du in all den Wundern der Natur, in der Sonne, dem Mond, dem Wind. Wenn sie strahlt, er scheint, er singt. Suche nicht nach irdischem Glück, wirft es dich doch weit zurück, in dem, was sein soll, dein Begehr, der Weg zu wahrer Seelenehe, der Weg zu dir, zu deiner Mitte und auch zu Gott nach alter Sitte. Gib dich nicht auf, da ich doch sehe, voll Hoffnung wache deine Seele, doch leidet sie, wenn du vergisst, dass dein Ziel nicht Gewinn auf Erden ist, sondern etwas später sich erweist, wenn Gott, Jah, Allah, dich willkommen heißt. Regenbogenmacher oder du und wir und du. Du, Sturm- und Chaosbändiger, Gegenwehraushändiger, Leid- und Hungerlinderer, Streit- und Todverhinderer. Wir, Unfallopfergaffer, Tabakpfeifenpfaffer, Hinterlandbewohner, Beelzebub-Entthroner. Du, Galaxienallumfasser, zig hunderttausend Sasser, Weltenlichtentfacher, Regenbogenmacher. Und zum Abschluss das große Wunder der Natur. Dein Lebensweg erbietet dir manch große Freude, manch offene Tür. Das Instrument, das Freiheit singt, ein Lied, das viel zu oft verklingt. Sei wachsam, Mensch, vertreibe nicht das Wesen, das tief in dir spricht, das Wünsche hat, das Träume hegt, der Weisheit Worte dir verrät. Verbanne nicht dein wahres Ich, denn willst du es töten, tötet es dich. Nimm an das Leben, nimm an die Kraft, die Hoffnung birgt, die Liebe schafft. Leg ab die Ketten mit aller Macht, spür deine Sehnsucht voll entfacht. Bleib strebsam, Mensch, erlaube nicht, verpasste Chance, beschränkte Sicht. Denn vor dir steht die Welt dir offen, der Bann, er wird durch dich gebrochen. Und schließlich, wenn der Tag anbricht, an dem dein Lebenslicht erlischt, dann weine nicht, bestaune nur das große Wunder der Natur. Danke.